Bonjour, nous sommes aujourd'hui avec un musicien pianiste qui nous vient d'Allemagne. Son nom c'est Severin von Eckarstein. Il est pianiste, on le connaît encore un petit peu en France, mais il est certain que, vu ce qu'il interprète et vu ce qu'on peut voir de lui sur YouTube, on voit qu'il connaît vraiment la musique, qu'il aime la musique. Et ce qu'on va voir, c'est on va d'abord savoir un petit peu comment Severin est arrivé à être ce pianiste de renommée dans son pays et dans d'autres pays. Ja, erstmal bin ich froh, hier in Paris zu sein und mich ein bisschen vorzustellen. Ja, wie bin ich hier hingekommen zu diesem Renommee? Ja, das ist eine gute Frage. Also ich würde sagen, dass vielleicht der wichtigste Schritt in meiner Karriere der Concours Reine Elisabeth in Brüssel war. Den habe ich vor jetzt 14 Jahren gewonnen. Nee, stimmt schon. Bald sind es 16 Jahre her. Und das hat mir sehr viel eröffnet in meiner Karriere. Ich habe dadurch sehr viele Konzerte bekommen und meinen Bekanntheitsgrad auch in Europa erweitert. Ja, ich muss übersetzen. Okay. Bonjour, oui, je suis très contente d'être ici, de pouvoir me présenter à Paris. Et comment est-ce que j'ai obtenu cette renommée? C'est une bonne question. En fait, je pense que ce qui a été déclencheur, l'étape la plus importante, c'était le concours Reine Elisabeth à Bruxelles que j'ai remporté il y a déjà bientôt 16 ans. Ce concours m'a ouvert plusieurs portes. J'ai pu donner des concerts à travers le monde et aussi ça m'a fait gagner en notoriété. Quels sont les concerts qui vous ont le plus marqué vous-même? Les endroits ou les salles de concert? Naja, es gab schon sehr große Konzertsäle, in denen ich gespielt habe. Allen voran das Konzertgebäude Amsterdam. Aber auch schon bevor ich diesen Wettbewerb gewonnen habe, habe ich auch schon bedeutende Orte kennengelernt. Ich habe in der Berliner Philharmonie schon als junger Student gespielt, da gab es eine Gelegenheit. Ja, in Brüssel im Palais des Beaux-Arts. Ich habe auch in wichtigen Städten gespielt, in Europa, in Mailand, in London, in der Wigmore Hall. Kürzlich habe ich in Moskau gespielt, im Konservatorium, das ist auch sehr einflussreich. Und auch Übersee. In New York habe ich mein Debüt gehabt. In The Armory, das ist ein kleiner, aber sehr spezieller, bedeutender Saal. Ja, auch in Asien, in Tokio, in NHK Orchestra habe ich gespielt, um nur einige Sachen zu nennen. Oui, en fait, oui, j'ai connu beaucoup de grandes salles. Je commencerai peut-être par citer Amsterdam, le Concertgebouw. Mais même avant d'avoir remporté le concours, déjà par exemple en tant qu'étudiant, j'ai eu l'occasion de pouvoir jouer à la Philharmonie de Berlin, au Palais des Beaux-Arts, et puis j'ai sillonné les grandes villes telles Milan, Londres avec le Wigmore, le conservatoire de Moscou et aussi à l'international. J'ai pu jouer à New York dans une salle qui s'appelle The Armory, qui est une toute petite salle mais très importante. Et puis en Asie, j'ai joué notamment à Tokyo. Vous nous avez parlé de la Philharmonie de Berlin. Quand vous avez joué la première fois à la Philharmonie, est-ce que vous avez senti l'âme de Karajan ou de Richter, dont le concerto numéro 1 de Tchaïkovski est quand même la référence?
Ja, es ist schon sehr lange her. Ich war noch ein Student, aber es war wahnsinnig aufregend, dort zu spielen und gleichzeitig hat man sich auch sehr erhoben gefühlt. Also es war wirklich so, dass man auch, ja, ich habe die Atmosphäre, ja, das Bedeutende dieses Saales sofort gespürt, dieses Geschichtsträchtige und auch die Wärme der großen Künstler, die dort vorher schon aufgetreten waren. Allerdings war ich auch noch sehr jung und ja, vielleicht noch etwas unbekümmert. Man ist noch sehr frei und spontan und spielt einfach drauf los, und das ist auch von Vorteil. Wenn ich jetzt dort spielen würde, wäre das wahrscheinlich noch einmal eine andere Dimension. Also das, aber es ist sehr schwierig, dort Kontakte zu knüpfen. Wer weiß, vielleicht passiert das bald. En effet, c'était il y a très longtemps déjà, j'étais jeune encore, j'étais étudiant, mais effectivement je me suis sentie un peu comme transportée ou soulevée. J'ai senti cette ambiance particulière, cette importance historique, ce marquage historique de la salle. La chaleur des artistes qui avaient joué était toujours présente, et en même temps j'étais jeune, j'avais une sorte d'insouciance. Et je me suis mis à jouer librement, spontanément. Ça pouvait aussi avoir un avantage. Je pense qu'aujourd'hui, si j'avais l'occasion d'y rejouer, ça prendrait peut-être une autre dimension. En même temps, il est difficile aussi de nouer des contacts là-bas. Vous nous avez parlé de cette salle. Maintenant, on va parler un peu du concert ou des concerts parisiens. Vous allez pouvoir nous dire ce que vous connaissez de la salle et comment les airs que vous allez jouer ont été choisis par vous ou par le Festival. Okay, ja, das ist eine... Ich habe in diesem Saal schon einmal gespielt. Das hat mir sehr gefallen. Es ist eine sehr kleine Kirche mit einer intimen Atmosphäre. Und als ich dort ankam, habe ich mich durchaus willkommen und auch zu Hause gefühlt. Ich weiß noch ganz genau, es gab so ein kleines Hinterstübchen, wo ich etwas länger warten musste, aber ich war nicht allzu aufgeregt, und weil irgendwas wirkte auch so spontan und improvisiert an dem Ereignis. Und das ist auch das, was mir manchmal gefällt, wenn nicht alles so bis ins letzte Detail perfekt abläuft, sondern dass es ein bisschen Leben dabei kommt. Und ich bin sehr gespannt, dort wieder zu spielen und mein neues Programm zu präsentieren. Und es war eine sehr nette Atmosphäre dort. Und was ist das Programm? Das Programm ist Schubert, die große G-Dur-Sonate, eine seiner letzten Sonaten. Und nach der Pause dann die 4 Klavierstücke Opus 119 von Johannes Brahms und von Liszt eine Auswahl seiner Etüden, die Mazeppa für Volle Ricordanza und die 10. Etüde. En fait, j'ai déjà joué une fois dans cette salle. C'était une petite église à l'ambiance intimiste. Je m'y suis sentie bienvenue et un peu comme chez moi. Je me souviens, j'ai dû attendre dans une petite arrière-salle, un tout petit peu. Mais j'ai bien aimé aussi justement cette ambiance. Ce n'était pas perfectionné jusque dans les détails. Ça laisse place à un petit côté spontané, improvisé que j'aime bien, et je suis très contente de pouvoir y retourner et de présenter mon concert. Et comme je viens de le dire aussi, donc au programme il y aura la dernière sonate, une des dernières sonates de Schubert, l'opus 119, 4 pièces de l'opus 119 de Brahms et une sélection des suites de Liszt. Comment choisissez-vous les airs ou les compositions que vous allez présenter dans n'importe quel spectacle, pas obligatoirement à Paris?
Ja, also für mich ist es immer sehr wichtig, ein sehr vielfältiges Programm zusammenzustellen, wo es einen größeren musikalischen Bogen gibt, und ich versuche auch häufig unbekanntere Werke zu integrieren, aber auch sehr bedeutende, tiefgehende, bekanntere Musik zu spielen. Und es ist auch immer wieder eine neue Herausforderung, gute Programme zusammenzustellen, die sowohl mir als auch dem Anlass entsprechend passend sind. Und häufig wechsle ich meine Programme. Es ist nicht so, dass ich jedes Jahr nur 2 Programme vorstelle. Es gibt immer sehr viele Unterschiede, und manchmal tausche ich ein Stück gegen ein anderes aus. Man macht das auch spontan, also es geht nicht immer ganz spontan, weil man muss halt vorher entscheiden, was man spielt. Aber ja, ich lerne immer noch dazu, wie ein Programm sozusagen atmet und was es ausdrückt und wie es ankommt an verschiedenen Orten. Das ist auch eine Kunst für sich. Oui, c'est très important le choix du programme. Je m'attache à trouver un programme varié. J'essaye de jeter une sorte de pont musical entre des œuvres moins connues et des œuvres connues avec une profondeur. Oui, c'est un véritable défi de trouver le bon programme, à la fois pour moi, mais aussi pour l'occasion. Et en tout cas, je change souvent de programme. Je ne vais pas seulement présenter 2 programmes par an, mais je cherche à varier, à faire une différence, à remplacer peut-être une œuvre par une autre pour garder aussi une certaine spontanéité. Bien entendu, il faut quand même connaître, savoir le programme à l'avance. Je trouve qu'on apprend aussi, je suis toujours en train d'apprendre aussi sur le programme, comment est-ce que ça respire, comment est-ce que c'est reçu, etc. Quels sont les pianistes qui vous ont marqué? Quels sont ceux que vous admirez le plus? Vielleicht ist es ganz wichtig zu sagen, dass ich schon sehr früh auch bedeutende Lehrer hatte, also die vielleicht nicht besonders berühmt waren, aber die mich sehr geprägt haben durch ihre Ausrichtung und auch ihre Nationalität. Also ich hatte erst eine ungarische Lehrerin und habe dadurch auch von diesem ungarischen Esprit sehr viel mitbekommen. Ich habe sehr viel Bartók gespielt, und das hat mich auch damals sehr angesprochen, diese spezielle rhythmische Welt auch der ungarischen Volksmusik. Und ja, deswegen auch Franz Liszt, das ist klar. Später ist dann diese Lehrerin leider gestorben, sie war schwer krank, und dann hatte ich auch eine polnische Lehrerin bekommen, da war ich auch noch 12 Jahre alt. Sie hat mir dann auch sehr viel beigebracht und einfach sehr viele Stücke erlaubt zu spielen, was die Lehrerin davor noch nicht erlaubt hatte. Also ich habe einfach mein Repertoire sehr erweitert und habe einfach gelernt, einfach sehr schnell und spontan mir Stücke anzueignen und meine Technik natürlich entwickelt. Und natürlich Pianisten im Allgemeinen, Konzerte, die waren sehr wichtig auch für meinen musikalischen Stil. Damals bin ich in Hamburg, ich habe in Hamburg gelebt, bin sehr häufig ins Konzert gegangen, und ich kann mich beispielsweise noch erinnern an Arturo Benedetti Michelangeli, der italienische Pianist, der damals noch lebte. Das war ein ganz besonderes Erlebnis für mich. Das war ein Debussy-Abend. Also es kamen sehr viele Einflüsse zusammen. Ich könnte viele Pianisten nennen. Es ist jetzt schwer zu sagen, wer mich besonders geprägt hat. Also zum einen meine Lehrer, das ist klar. Wahrscheinlich, wenn ich jetzt einen nennen würde, Wladimir Horowitz. Meine Eltern hatten einige
Aufnahmen von ihm und die waren sehr fesselnd und beeindruckend. En fait, il est peut-être important de commencer par mentionner mes professeurs. Ce sont mes professeurs qui m'ont profondément influencé, à la fois surtout par leur nationalité aussi. J'avais une professeure hongroise qui m'a transmis aussi un peu l'esprit hongrois. Je jouais beaucoup de Bartók et ce rythme spécial de la musique un peu dite folklorique m'a beaucoup attirée. Cette professeure est décédée d'une maladie grave et vers 12 ans, j'ai eu une professeure polonaise qui m'a permis de jouer d'autres pièces, d'autres œuvres et qui m'a aidé à élargir mon répertoire. J'ai appris aussi à vite m'approprier ces œuvres. Et après, pour les concerts, j'ai assisté à beaucoup de concerts de pianistes. Il y a un exemple qui me vient à l'esprit. À l'époque, je vivais à Hambourg. J'allais souvent à des concerts. Et c'est celui d'Arthur Benedetto Michelangeli qui avait consacré un concert à une soirée Debussy qui m'a fortement marquée. Mais je dirais vraiment que ce sont mes professeurs avant tout qui m'ont beaucoup influencée. Et si je devais nommer un pianiste, ce serait Horowitz. Mes parents avaient des enregistrements de lui. Ich muss noch was zu den Professoren sagen. Ich habe jetzt nur meine ersten beiden Lehrerinnen erwähnt. Natürlich habe ich dann erst richtig begonnen zu studieren. In Hannover und dann in Berlin bei Professor Kämmerling und Professor Hellwig. Und natürlich habe ich dann immer noch sehr viel dazugelernt und eigentlich erst richtig so eigene Ideen entwickelt und ja, die ganzen Feinheiten in der Musik, eigentlich bin ich dadurch erst der reife Künstler geworden. Das ist natürlich auch zu erwähnen. Also alles kommt zusammen. Ich kann gar nicht sagen, nur einer war wichtig und die anderen weniger. Jeder hat mir zu der damaligen Zeit das Nötige gegeben und deswegen war es wichtig, dass ich bei allen Leuten studiert hatte. En fait, j'aimerais bien ajouter quand même quelque chose. Là, j'ai parlé que de mes deux premières professeurs, mais bien sûr, après, quand j'ai commencé à étudier, entre autres à Hanovre et à Berlin, chez Kämmerling et Hellwig, chacun m'a appris quelque chose et j'ai toujours appris davantage. J'ai commencé à développer mes propres idées. À approfondir dans la finesse, aussi à devenir un artiste plus mûr. Donc on ne peut pas dire un seul m'a marqué, c'est vraiment chacun m'a apporté quelque chose en particulier et a fait de moi ce que je suis aujourd'hui. Letzte Frage. Ich bin ein Genie, so wie Aladdin, und ich kann für Sie alles machen, was du willst. Die Salle des Konzerts, der Programm der Konzert, der Maestro. Quel serait votre choix? Je disais donc que si j'étais un génie, que je pouvais exaucer tous ses vœux, que je lui demande ce qu'il voudrait, la salle de concert qui lui plairait, le chef d'orchestre, l'orchestre, enfin tout. Oh, ja, ja, das ist natürlich eine Frage, davon habe ich nicht einmal geträumt. Also doch, wissen Sie, ich bin einfach zufrieden, wenn ich viel Musik machen kann, wenn ich spielen kann, was ich will. Das ist schon mal sehr wichtig. Und wenn ich die Gelegenheit habe, an viele Menschen zu kommen und an vielen interessanten Orten zu spielen. Das müssen nicht nur die größten Säle sein. Also natürlich ist es immer schön, an einem glamourösen Ort auch zu spielen. Ich kann gar nicht sagen, wer ist jetzt
der absolut wichtigste Dirigent oder der mir ganz nahe steht. Natürlich gibt es Präferenzen, das ist ganz klar. Aber ich glaube, das Wichtigste ist die Musik als solche, dass ich die Gelegenheit habe, ja, an einem guten Ort ganz in mich gehen zu können und das ausdrücken zu können, was wirklich in mir ist, dass das auf ganz direkten, natürlichen Wege zum Ausdruck kommt und dass ich diese Gelegenheiten finde und regelmäßig spielen kann, das ist vielleicht das Wichtigste. Also dadurch kann ich mich am besten präsentieren und zeigen und öffnen. Ich denke, ich muss da keine... Man kann sowieso nicht im Leben nur auf das Ideale hoffen, dazu ist das Leben nicht lang genug. Also, aber das Einzige, was ich mir vielleicht wünsche, ist, ja, mein Repertoire immer weiter ausbauen zu können und einige Werke vielleicht auch häufiger zu spielen, damit ich an denen wachse. Des lieux différents, pas forcément des grandes salles. Je n'ai pas de chef d'orchestre en particulier, bien entendu j'ai mes préférences, mais c'est vraiment ce que j'aime, c'est la musique en tant que telle. J'aime avoir un bon lieu qui me permet d'aller en moi pour ensuite faire ressortir tout ce qu'il y a en moi. Donc il est important pour moi de jouer régulièrement, d'avancer, de me perfectionner, mais il n'est pas possible d'atteindre un idéal, la vie n'est pas assez longue pour cela. Mon seul souhait serait peut-être d'élargir mon répertoire et de jouer quelques œuvres plus souvent pour y grandir moi-même. Donc le vœu que je formule, c'est d'avoir beaucoup d'occasions, de garder mes forces et la volonté de jouer encore une fois. Merci, je vais simplement vous demander votre nom pour pouvoir dire les traductions simultanées sont de... Verena Mager, merci. Merci à vous, Dankeschön. Merci à vous. Das war sehr gut für mich, danke. Mich gefreut, Dankeschön.